Pause ist vorbei und Boys sind ready. Und ich brauche den Mogli. Mogli! Ah nein, nicht den Mogli, ich brauche den Biggie, ist der Captain. Ja, hallo, hallo, hey. Wo ist er? Hier bin ich. Ah, da ist er. Hier bin ich. Hoi, Hoi. Ciao, ciao, ciao. Sali. So. Zweite Runde. Jawohl. Jetzt geht's ans Eingemachte. Ja, genau. Jetzt haben wir nochmal drei Spiele, wo alle vom Team mitmachen. Geht's in die vierte, letzte Runde. Wo alle 12. Okay, also wir haben noch eine gute Chance aufzuholen. Ja. Letzte Runde, nicht vergessen, die vierte Runde gibt dann doppelt so viele Punkte. Ja, es sind immer noch leider bei einem überschaubaren Punktestand. Das gibt Leider. euch aber einen Vorteil. Was hast du deine Chance? Ja, also eben in einem Basketballsport sind wir eh hure stark. Das sind wir sind polyvalent und wir haben es einfach im Griff. Welcher bist du? Der ganze Uwe, oder? Roboter. Hey, wieso ein bisschen vorher? Wieso ein bisschen vorher? Jetzt muss einer. Ah, ich glaube, das Grüne. Oh, Slam Die Dunk! Kamera, aber, Magnet, Magnet, Magnet. Er hat den Magnet. Ah, Ohne ist er dran, ist er dran, ist er dran, ist er dran. Jetzt. Oh yeah, baby! Oh yeah, baby! Yes. No. Holen den, jetzt drehen. Nein. Und Silo! Oh! So, Ja, gib ein bisschen Rakete. okay, so. Ja, und jetzt ja, schön, Jump, schön, jetzt gemütlich rein. Nice. Rein, ja, rein. Oh, Swiss Anginoops! I don't believe what I just saw. It's a mess out there. Oh mein Gott, Swiss Anginoops! Wow! Come on! Amazing! Swiss Anginoops haben dort mit 2-1 haben dort damit gewonnen. Sie haben gewonnen! Sie haben es selber noch nicht einmal realisiert gehabt. Du musst dafür kommen. Es gibt Punkte. Du musst die Kamera heben. Hallo! Hi! Easy win! Ah, ja, das ist ja. Easy win! Da ist ein bisschen Startschwierigkeiten. Ja, wir haben es aber schön adaptiert. Aber ganz schnell. Und er hat es gemacht. Aufgabenteilung, zack, zack, und dann ist es gelaufen. Dann sind wir jetzt bei 164 plus 1. Ah, schau da, Hopsan. Das höre ich gerne im Chat. Da, super. Wo ist da? Also, wollen wir schauen. Kommunikation, Noobs und Kommunikation ist immer eins. Wenn ist das, gell? Was kommt jetzt für ein Game? Jetzt kommt's Videoball. Man of Steel habe ich einmal gesehen. Und Man of Steel ist Superman. Superman ist der Held aus meiner Kindheit. Er ist einfach der, der einfach. Ich habe sogar mit dem Teddybär früher so einen roten Umhang mit einem S habe ich gemacht, weil ich das Gefühl habe, ich brauche einen Teddybär, der wie Superman ist, der alles sagen geht verprügeln und so. Wenn der Biggie und ich uns im TS begrüßen, sagen wir aber: „Hi Sweetie. Hi Honey.“ Das ist aber so ein bisschen so. Das ist, Also, von dem her aber es ist nicht Englisch. Es ist mehr Berndeutsch. Es ist nicht mehr so Schmusebärli. Hoi Pifalter. Wie geht's dir heute? Ein gutes Tag gehabt. Schibidi bei dir. Ja. Jetzt wären wir gerade hure dumme Witze in Sinn gekommen. Jetzt habe ich gerade Orti müssen, weißt, Orti so ein bisschen müssen sammeln und eben in Zen, weißt, Zen, oder? Und Orti mit.